In diesem Video werden wir versuchen, Acro-Yoga zu lernen. Das ist eine Trendsportart mit einer Mischung aus Akrobatik und Yoga. Unser Instagram ist voll davon und jetzt wollen wir das endlich selbst anpacken. Ich habe eine kleine Akrobatik-Vergangenheit und Miri macht sehr gerne Yoga. Und damit sind wir bestens ausgestattet, diese Sportart zu versuchen, für die man mindestens 2 Leute braucht. Und weil wir nicht nur irgendwas probieren wollten, gehen wir wie folgt vor. Wir haben uns als Ziel gesetzt, 6 Figuren zu lernen innerhalb von einer Woche. Jeder von uns hat sich insgesamt 3 ausgesucht und welche 3 das sind, werden wir jetzt mal kurz erklären. Also meine 3 Figuren sind einmal der Schulterstand, dann der hohe Flieger und Kugeln, was so viel ist wie eine Abfolge von mehreren Positionen. Und die 3 Figuren, die ich mir ausgesucht habe, ist einmal Stehen in meinen Händen auf einem Fuß, eine besondere Waage, zu der ich jetzt keinen Namen gefunden habe, und Foot to Foot, also das Stehen gegenseitig auf den Füßen. Ich habe jeweils hier Bilder eingeblendet und Anleitungen dazu, wenn ich welche gefunden habe, sind in der Beschreibung, falls ihr es nachmachen wollt. Bevor man überhaupt dran denkt, irgendwelche Übungen zu versuchen, sollte man sich erstmal aufwärmen. Wie ihr im Hintergrund erkennen könnt, mache ich dafür am liebsten unästhetisches Yoga. Und dann haben wir uns auch direkt an den ersten Grundübungen versucht. Im Hintergrund seht ihr gerade den Flieger auf den Füßen. Drunter stehen die Namen in Englisch, da findet ihr deutlich eher Tutorials als mit den deutschen Namen. Trotzdem bin ich einfach die mehr gewöhnt. Den Flieger haben wir ebenfalls auf den Händen versucht. Darüber hinaus haben wir noch eine kleine Balanceübung versucht, die ich unter dem Namen Flagge kenne. Und den ersten kleinen Flow, das heißt eine Abfolge von mehreren Übungen, hier bestehend aus dem Flieger auf den Händen und den Füßen. Und einem sehr coolen Aufgang, wie ich finde. Kannst du einen Kopfstand? Nein. Dann wird es jetzt lustig mit dem Schulterstand. Ja. Der Schulterstand ist eigentlich ein Kopfstand auf den Händen von jemand anderem. Und auch wenn das erstmal beeindruckender aussieht als einfach nur ein Kopfstand, ist es in der Theorie sogar leichter, da ich mit meinen Händen Miri so ein bisschen ausgleichen kann. Das bedeutet trotzdem nicht, dass das Ganze einfach ist. Es braucht einiges an Übung, bis man das mal raus hat. Also beim Schulterstand war für mich vor allem wichtig, dass ich probiere und wieder probiere. Es ist anfangs ziemlich hart, wenn man immer wieder abstürzt und ich habe mich halt einfach nicht richtig getraut, weil ich es schon ewig nicht mehr gemacht habe. Ich kann auch keinen Handstand, keinen Kopfstand und dann ist dieses Gefühl, kopfüber zu sein. Man hat keine Ahnung, wo man gerade ist oder nicht und ich hatte immer Angst umzukippen und das war eigentlich das größte Problem und da muss ich sagen, hilft es einfach, wenn man immer wieder probiert und da sein Kopf, also irgendwann macht es Klick im Kopf und dann geht es auch voll. Und so konnten wir die erste Figur erfolgreich meistern. Beim hohen Flieger, dem Dirty Dancing Move, dem wahrscheinlich bekanntesten Acro-Yoga-Figur überhaupt, gibt es eigentlich nur ein paar Sachen, die man beachten muss. Ich finde, mehr macht da eigentlich die Base als der Flyer. Man kann nämlich am Boden schon üben, entweder im Liegen auf den Händen oder auf den Füßen, wie sich die Position für den Flyer am besten anfühlt. Und dann ist es schwerer eigentlich nur das Timing zu erwischen, um dann perfekt den Flyer nach oben zu drücken. Gesagt, getan. Wir haben das Ganze in perfekter Dirty Dancing Manier im Wasser geübt. Und dabei kann einfach viel weniger schief gehen, weil man nun mal deutlich weicher landet. Und mit dem aufgebauten Selbstvertrauen aus den Wasserübungen haben wir es dann schließlich auch an Land hinbekommen. Das Kugeln oder auch unser erster Flow hat uns vor einige Herausforderungen gestellt. Ich weiß gar nicht, wie die einzelnen Positionen heißen. Sie sind für sich gesehen gar nicht so schwer, aber das Schwere an solchen Flows ist eigentlich immer, dass man alles perfekt nacheinander absolvieren muss. Ansonsten kriegt man relativ schnell Probleme oder kommt einfach gar nicht komplett durch, wie ihr gerade im Hintergrund erkennen könnt. Und eigentlich hilft da nur üben, üben, üben.
Für mich war das Kugeln definitiv die anstrengendste Figur, weil ich als Flyer da einfach von Position zu Position diese ganze Körperspannung behalten muss. Und man muss sich einfach wirklich für jede Figur auch die Zeit nehmen, dass die sauber ausgeführt wird. Und genau deswegen ist so ein Flow auch eben super komplex und es braucht immer richtig viel Zeit, anders als nur eine einzelne Übung, bis man das so komplett perfekt alles in einem Mal durchgemacht hat. Mit der geballten Körperspannung von Miri konnten wir auch dieses Ziel abhaken und uns weiterhangeln zum nächsten, nämlich dem Stehen auf den Händen auf einem Fuß. Um mit einem Fuß auf meinen Händen zu stehen, haben wir erstmal geübt, mit beiden Füßen auf meinen Händen zu stehen. Das empfiehlt sich auf jeden Fall und was ich noch empfehlen würde, ist eine Hilfestellung. Die hatten wir hier leider nicht, deswegen mussten wir rumexperimentieren mit meinem Fuß, weil am Anfang ist es einfach sehr viel Überwindung wieder für den Flyer und das Ganze funktioniert nur, wenn beide sich in dem Ganzen wohlfühlen. Danach haben wir rumexperimentiert, wie man am besten aufsteigt und haben dabei erkannt, dass... Also es ist viel, viel leichter, wenn man direkt mit den Armen so nach oben startet und nicht von unten und Andi mich dann schiebt, weil es ist so wackelig, dieses Schieben, und dann bin ich jedes Mal abgestürzt. Eine weitere Sache, die helfen kann, ist mit dem freien Fuß erstmal auf seinen Standfuß zu steigen und sich auszubalancieren. Und ausbalancieren ist das richtige Stichwort. Denn Balance, Vertrauen und vielleicht Konzentration sind die Dinge, die man am meisten braucht, wenn man Acro-Yoga macht und die anscheinend bei uns vorhanden sind, denn auch diese Figur konnten wir abhaken. Die Waage hat uns zum ersten Mal vor richtige Herausforderungen gestellt. Es hat einige Versuche gebraucht, um überhaupt in der Theorie zu verstehen, wie das Ganze funktionieren soll. Und dann nochmal sehr viel mehr, bis wir überhaupt an irgendwas rankamen, was ungefähr so aussah, wie das, was wir haben wollten. Schon kleine Unterschiede in der Position, wo man seine Hände hinpackt, machen einen riesigen Unterschied später für das Balancieren. Und ich hatte wirklich Probleme, meine Hüfte vom Boden wegzubekommen und dann nochmal sehr viel mehr Probleme, die gerade hinzubekommen. Die Waage, für die wir keinen richtigen Namen haben, haben wir am Ende tatsächlich hinbekommen, aber nicht so, wie wir uns das vorgestellt haben. Um sowas perfekt gerade zu bekommen, muss man unfassbar viel üben und es gibt nicht so die komplett perfekte Anleitung. Weil je nachdem, wie das Gewichtsverhältnis und Größenverhältnis zwischen den Leuten ist, die das machen, muss man ein bisschen anders greifen. Und da fehlt uns einfach auch noch ein bisschen Übung und vielleicht mir auch ein bisschen Bauchmuskelkraft. Und dann würde ich das Ding vielleicht irgendwann mal ganz gerade hinbekommen. Unser finales Ziel, das gegenseitige Stehen auf den Füßen, hat uns vor die größten Herausforderungen gestellt. Obwohl es in den Videos so leicht aussah, haben wir den Aufgang einfach nicht hinbekommen. Mit ein bisschen Übung ist uns das Stehen auf den Knien gelungen, aber wir waren einfach weit davon entfernt, unsere beiden Fußsohlen aufeinander zu stellen und noch viel weiter entfernt, uns dabei aufzurichten. Nach sehr vielen Versuchen haben wir schließlich das Stehen auf den Schienbeinen hinbekommen. Aber wir haben es in dieser ganzen Woche nur ein einziges Mal geschafft, unsere beiden Fußsohlen aufeinander zu bekommen. Und dann war es einfach deutlich zu wackelig, um aufzustehen. Ich habe recht lange Füße und Miri hat recht lange Füße und dann ist der Weg nach unten irgendwann ganz schön weit. Und da wir keine Sicherheitsstellung hatten, haben wir diese Figur in einer Woche nicht hinbekommen. Aber das ist auch ein perfekter Abschluss. Wir werden auf jeden Fall weiterhin dranbleiben und vielleicht schaffen wir irgendwann mal den Foot-to-Foot. Schaut auf unseren Instagram-Kanälen vorbei, ob wir es dann geschafft haben. Da wird auf jeden Fall ein Bild folgen. Und ansonsten sehen wir uns zum nächsten Video wieder. Ciao!